Auch hier in unserem Strandhaus Nummer 8 in Bosau waren wir ein bisschen fleißig und haben noch mal etwas gepimpt. Und zwar haben wir hier ein Katzenfreigehege angebaut. Das möchte ich euch jetzt einmal zeigen. Die Katzen können entweder vom Wohnzimmer aus durch das Fenster oder hier im Schlafzimmer, in einem von den 4 Schlafzimmern, durch die Terrassentür oder das Fenster nach draußen und haben hier ein großes Freigehege. Tatsächlich haben wir hier auch eine Tür und das heißt, man kann auch von der Terrasse aus auf die Katzenfreigehege-Terrasse.